Ancient War kommt heran, geht hinein, alles ist startklar und die Boxen sind auf an der 1200 Meter Mark. Die Pferde sind auf der Reise und den besten Start hat er sofort an der Innenseite Powerplay, übernimmt das Kommando Sorayon, ist sofort gut auf die Beine gekommen. Dahinter sehen wir auch sofort die Farben von Boketo Liberty mit den vordersten Linien an der Außenseite Del Robre, dahinter Namaste for Samba Night. So geht es durch den Bogen bereits hindurch. An der Innenseite ist das Boketo Liberty, Sorayon an der Außenseite, dahinter die Gruppe mit Powerplay Namaste, Del Robre an der Außenseite, dann Samba Night. An der Innenseite ist das Max, Außenherztheit, Four Choice Words, Laudation Ancient War und Krakatau am Ende des Feldes. So geht es durch den Bogen hindurch in Richtung der Zielgeraden an der Spitze Sorayon. Sorayon zeigt den Weg, führt vor an der Innenseite Boketo Liberty, dahinter macht an der Außenseite Headstide Bodengut mit Samba Night zwischen den Pferden. Powerplay versucht auch nachzusetzen, Sorayon aber marschiert. Sorayon mit Boketo Liberty an der Innenseite, an der Außenseite Headstide, versucht nachzusetzen. Sorayon, Headstide an der Außenseite, dann Choice Words wird ebenfalls noch sehr schnell. Vorne ist es Headstide, geht nach vorne, Headstide mit Sorayon, wehrt sich Headstide, Sorayon. Und dahinter ist das Ganze an der Außenseite, Choice Words, Headstide, Sorayon kämpft aber zurück, Headstides vor Sorayon, Headstide, Headstide gewinnt gegen Sorayon. Und dahinter war es Choice Words vor Samba Night, Laudation, Powerplay und so weiter und so fort. Vorläufiger Richterspruch des dritten Rennens, Langnese Happy Summerin. Es siegte die drei Headstide, zweites Pferd die acht Sorayon, dritter die fünf Choice Words und viertes Pferd für die vierer Wette die neun Samba Night. Ich wiederhole vorläufiger Richterspruch, dritte Rennens, Langnese Happy Summerin, drei Headstide, acht Sorayon, fünf Choice Words und neun Samba Night.